Begrüß dich zurück zu Fallout 3. Wie du siehst, wir sind hier in einem lauwarmen Abwasserkanal. Wir werden jetzt mal diesen Stick probieren. Na ja, gut. Ich speichere hier gleich, weil wahrscheinlich werden wir eh gleich draufgehen. Aha. Nimm halt ein bissel mal was mit. Man kann's ja später verkaufen. Allerdings, wenn wir mit dieser Mission fertig sind, zurück zu Moira, wir werden sie abgeben. Wir werden den Charakter dann zu Hause ausräumen, hinlegen für eine Nacht. Und danach werden wir zu Moriarty laufen, mal über unseren Vater sprechen oder über unseren Dad oder wie du es auch immer nennen willst, und werden dann in Richtung Rivet City laufen, wenn ich mich recht entsinne, so heißt der Ort, gell? Ist die hässlich. Ja, jetzt mache ich die Mission schon noch fertig, so ist es nicht. Wart a bissel. Sensormodul 30. Na toll, ich da. Na ja, gut. Hat aber wieder den Vorteil, wir können Ja, nehmt sie auseinander! Doch. Wo ist denn dieser Abwehrstick hier? Kurzer Augenblick, eine Waffe muss ich mir trotzdem noch auf die Favoriten legen. Ja, ich weiß, dass wir überladen sind, Spiel. Ich weiß. Ah, schon besser. Au. Na ja gut, wenn uns die Raider nicht die Show vermasselt haben, müssten hier ja noch irgendwo Kann ich nichts reparieren? Ich will ja nichts wegschwerfen. Das ist ja mein Problem, das ich grad hab. Schauen wir mal. Den kannst du nicht einmal verkaufen, weil er nichts bringt. Was kann das? So, was haben wir hier herinnen? Zwei elektrische Leiter. Keine Ahnung. 75, 15, 30 Schlüsselring. Ja, sonst kann ich nichts hergeben. Oder will ich nichts hergeben. Naja, klein ist dieses Gebäude ja nicht. Ja, Hund, ich weiß. Vor mir? Bete, dass ich dich nicht finde. Bete, dass ich dich nicht erschieße. Rock Salt. Boah. Ja. Schlüssel, Schrottpatronen. Schrotpatronen. Bla bla bla. Okay, Baby. Arschloch. Tja, jetzt wird's ein bisschen makaber. Ich weiß nicht, was ich ablegen soll. So ne Kimmensau. Hund, steh mir nicht im Weg. Ha! Bitte. Doch. Level erhöht. Oh, herrlich. Wenn ich nur wüsste, was ich machen wollt. Wir hauen hier fünf Punkte rauf. Dietrich. Energiewaffen. Okay, jetzt schauen wir uns hier alles durch, was wir hier alles nehmen könnten. Fünf Punkten, Fertigen, Schleichen und Dietrich. Ladykiller könnte ma später nehmen. Vatersöhnchen, Wissenschaft und Medizin. Waffenfreak, kleine Waffen und Reparieren. Kind im Herzen. Erhalten Sie mit jedem gelesenen Fertigkeitspunkt einen weiteren Fertigkeitspunkt. Können Sie Ihren durchtriebenen Charme einsetzen, um Leute zu beeinflussen. Darüber hinaus erhöht jeder weitere Rang Fertigkeiten, okay. Okay, blutiger Tod, ja. Schadensresistenz, Revolver. Ja, das brauchen wir. Ja, aber irgendwie sehe ich keine Maulwurfratten mehr. So. Ich glaab, da hinten sind Maulwurfsratten. Bingo. Hund. Okay. Kampfflinte. Probieren wir sie mal. Der Ausdruck verkrüppelt. Bleiben Sie doch mal ruhig. Nein. Doch. So. Jetzt geh ich mir dann bald mal selber auf die Eier mit diesem ewigen Mitnehmen von irgendeiner Scheiße. 50, die wird verkauft. Die zwei behalten wir uns. Die können wir später für so einen Affen von der Enklave nehmen. Ruhig Blut, mein Jung, es ist nichts passiert. Waren nur zwei Maulwurfsratten. Wieso kann ich mich an das alles nicht erinnern? Gute Frage. Süß. Werkzeugkasten. Ah, wenn die nicht so viel wiegen würden. Wir kriegen aber gut Geld dafür, leider. Hammer. Okay, das haben wir alles nicht. Wie du siehst, ich hab grad Entscheidungsprobleme. Ja, weißt was? Ich würd aber, warte mal, kann man ihm nix geben? Nee, gell? Ja, weißt was? Wir machen's anders. Wir lassen den Hammer derweil hier. Und wenn wir mal einen kriegen, nehmen wir ihn mit. So werden wir's machen. Ich glaub, wir müssen hier rauf. Uah. Jetzt wird's lustig. Ich speicher hier noch mal. Aha, weiter! Sie alle! Ich will diesen Kopf auf einem verfluchten Teller! Du bist tot! Hä? Die greifen mich nicht an? Ach, ist das schön. Talon Company! Au! Kurzer Augenblick, ich bin jetzt gerade ein bisschen verwirrt. Ja, ich mein, das kennt man ja von mir, aber egal. Ich würd nur irgendwas brauchen, wo ich momentan, ja, es hilft mir nix. Na, verbrauchen wir zuerst die. Bist du hässlich. Ich will diesen Kopf auf einem verfluchten Teller! Nur auf einem Teller? Talon Company! Wo ist jetzt dieses... Ah, wenn das nicht der kleine Heilige aus der Vault ist. Dich haben wir die ganze Zeit gesucht. Da hat einer ein hohes Kopfgeld auf dich ausgesetzt. Wie bitte? Spaziert hier einfach so im Ödland rum, macht tierisch einen los und denkt, dass keiner was davon mitkriegt? So eine Schande. Aus Ihnen wäre noch mal was geworden. Na ja, Zeit zu sterben. Also, worauf warten Sie? Ha! Ich liebe es, wenn sie im Kampf untergehen. Man ist eh schon halb tot, gell? Boah, die wiegt 6. Weißt was? Wir reparieren gleich. Mäh. Tja, da war ich wieder zu vorlaut, gell? Ich würd das alles so liebend gern verkaufen. Mami. Ah. Ja, Hund, beruhig dich. Es ist nichts passiert. Ja, noch ist nichts passiert. Schau ich nur grad, ob hier irgendwas rumliegt, was ein bissel ein Gewicht hat. Nix. Ruhig Blut, Junge. Aber ich muss sagen, der Hund ist widerstandsfähiger wie der andere. Doch. Kenny töten. Sie haben Kenny getötet, ihr Schweine! Ja, genau. Na, ich glaub, wir können jetzt bald mal die Heimreise antreten. Aber ich will trotzdem noch die Supermutanten ein bisschen durchschauen. Toll, Kenny. Jagdgewehr oder Jagdflinte, wie sie heißt. Hier. Schau ich noch mal, ob ich die auch wieder reparieren kann. Natürlich. Oh, wie ist das schön. Oh, wie ist das schön. Da stellt sich glatt auf steif mein schöner Föhn. Nagelbrett, das wiegt 4, Schwein. Aber is eh wurscht, macht eh keinen Schaden, oder nicht viel zumindest. Holla die Waldfee, ha, da ging's ab. Radawei. Ich kann nix mehr mitnehmen. Ich will jetzt auch nichts mehr mitnehmen. Ha, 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 ha. 2 Minuten später. Wieso hab ich jetzt schon wieder was mitgenommen? Aber wie komm ich hier wieder weg? So, Hund, komm her. Mein kleiner Hosenfurz. Ganz still und kurz kommt mir aus ein Hosenfurz. Kenny. Drecksau. Fleisch und Bohnen. Ja. Da schauen wir noch rein und dann zurück zu Moira. Hier spricht Three Dog, wie immer aus den Studios von Galaxy News Radio. Und das kein bisschen leise. Was reimt sich auf Fichten und kann gute Laune vernichten? Flechten. Wie wär's mit Nachrichten? Vor nicht allzu langer Zeit habe ich davon berichtet, dass jemand kurz davor Vault 101 verlassen hatte. James hieß der Knabe. Eine neue Meldung vorliegt, dass jemand aus dem Loch gestiegen ist. Was zum Teufel ist dort los? Eine Revolution? Schulferien? Hat jemand einen fahren lassen? Ihr könnt mit mir um die Wette raten, Leute. Bis zum nächsten Mal. Ich bin Three Dog. Auhu! Und ihr hört Galaxy News Radio. Wir sagen euch die Wahrheit, auch wenn sie weh tut. Und jetzt etwas Musik. Hier kommt Bob Crosby mit Way Back Home. Darf ich euch ehrlich sein? Ich meine, ich lasse es jetzt hier kurz laufen. Aber es gibt schon so Tage, wo ich zu Hause sitz oder im Auto sitz und mir einfach so Fallout-Musik anhör. Die klingt, weißt, da kannst du so ein bissel mitschunkeln, mitschmunkeln, ja. Ja, du Trottel, der atmet ja Wahnsinn. Rad-X Stimpak. Sehr gut. Schauen wir mal, was hier noch gibt. Whisky. Gut. Ab zu Moira. Weil hier gibt's ja nix Besonderes. Wart a bissl. Wir müssen in der Werkbank mal schauen, was wir fürs Gleisgewehr benötigen. Ja, schauen wir uns dann mal an. Gibt's hier irgendwas außer nichts? Sie sind herzlichst eingeladen zum Thema erstaunliches Nichts. Genau. Ja. Schau ich mal nur hier entlang, vielleicht finde ich ja da was. Oh la la, Cheetah Baby. Was ist hier runter? Schauen wir mal hier rauf. Ach Gott, ich sag's dir. Ich speicher mal wieder. Ach du meine Güte. Ja. Schneeflöckchen. Ab is Köpfchen. Verkrüppelte Zunge. Ah, nicht auf den Hund, du Depp, du. Naja, dich kann man mitnehmen. Also, merket vor, den Hund kannst du mitnehmen. Der steht auch nicht so dumm im Weg herum wie der andere. Also der Dogmeat 15 Jahre später, laut Lore. Ich schau nur grad, ob hier irgendwas ist. Okay. Ja, ein bisschen was brauchen wir noch. Können wir das jetzt reparieren? Nein. Alter, hier kracht's und kracht's und kracht's überall, ha? Hier ist jemand. Oder auch nicht. Teddybären. Mister Handy. Okay, Terminal. Das will ich nicht. Puh. Ja, keiner hier. Okay, weißt was? Wir haben jetzt hier eh schon alles so weit durch. Gut, ab nach Hause. Hilft nichts. Wir haben noch was zu tun. Megaton. Aha. Ah, das ist dieser verrunkelte Arsch. Mit dem hatte ich schon mal eine Auseinandersetzung. Das dauerte ein bisschen. Hä? Klar. Wir schießen dem Hund ein zweites Arschloch. Alter, du bist so ein Gerümpelhaufen. Was nemmen mer denn? Ja, die macht mehr Schaden. Du hast den jetzt alleine zerlegt, oder was? Also der Hund ist gut. Nagelbrett. Ja, ich bretter dir auch gleich einen Nagel in den Kopf. Können wir jetzt wegreisen, endlich? Was war das? Hab ich so viele Kampfflinten eingesteckt? Naja. 5 Kilo. Ich will ja nichts mehr hergeben, das ist ja mein größeres Problem. Irgendwas schießt da mit einem Raketenwerfer. Der Trottel. Wir müssen uns dahingehend was anderes einfallen lassen. Und zwar... Bitte triff. Nö, er trifft nicht. Mit dem hab ich, genau, der war das. Mit dem hab ich schon so oft herumgeschissen. Du gestaubte Hühnerbrust, du. Schau, der. Das Gewehr ist für den Hugo. Mein Problem ist, der wird gut Erfahrungspunkte geben. Aber jetzt haben wir. Stellt sich nur die Frage, wie komme ich da hoch? Wahrscheinlich gar nicht. Naja. Muss ja auch nicht unbedingt sein. Brauch irgendwo eine Markierung für diesen Ort. Wird er wohl irgendwo auftauchen. Metro Station. Was ist hier? Ah! Immer wieder auf den Hund. Du wirst's nie lernen. Oh, der Dogmeat hält viel aus. Bist du deppert? Du bist ja glatt en Wunderwuzzi. Ja, ich kann nicht anders, es tut mir leid. Jetzt hör ich mich auch bald so an wie der Dogmeat. Na komm. Hau da mal eine rein. Okay, zurück zu Moira. Was war hier? Aufgaben. Ah, das müssen wir auch noch machen mit den Feuerameisen. Okay, ist aber kein Problem. Später. Yippie, wir können reisen. So. Ich kann's kaum erwarten zu erfahren, wie das Abwehrmittel funktioniert. Prima. Endlich verfügt die Menschheit über ein Mittel, dieses lästige Ungeziefer ohne Grausamkeiten oder Gewalt zu vertreiben. Ich bringe das zur abschließenden Untersuchung zurück. Hier, nehmen Sie die restlichen Medikamente aus der Testphase. Sie könnten Ihnen nützlich sein. Ja. Wir wissen nicht viel über die Mirelurks und wie gefährlich sie sind. Da gibt es sicher einiges rauszufinden. Ich frage ungern, aber ich muss die Auswirkungen schwerer physischer Traumata untersuchen. Natürlich kann ich die Probanden danach wiederherstellen. Und das sollte für das zweite Kapitel genügen. Welchen Teil davon wollen Sie überprüfen? Was hat es mit dieser Erforschung der Mirelurks auf sich? Mirelurks sind in manchen Gebieten eine große Gefahr. Wenn die Leute mehr über sie wissen, können sie ihnen aus dem Weg gehen oder sie austricksen. Ich besorgte mir dieses Observierungsgerät, um sie in ihrem natürlichen Umfeld beobachten zu können. Verstecken Sie es in einer der Laichkugeln im Bau. Ja. Großartig! Ich schlage das Nest beim Anchorage War Memorial vor. Ich kannte mal einen Händler, der von Mirelurks da unten erzählt hat. Gehen Sie rein und suchen Sie einen Ihrer Laichbälle. Die finden Sie vermutlich in Wassernähe. Legen Sie diesen Beobachter hinein und gehen Sie leise. Und sorgen Sie dafür, dass Sie keine nistenden Mirelurks umbringen, da dies die Aussagekraft der Studie beeinträchtigen könnte. Na ja. Sehen wir mal, was es im Angebot gibt. Was darf's denn sein? Ja, nicht dich. Ah, das war die, genau. So, Mirelurk-Fleisch. Und ich dachte, das bringt alles so viel. Psycho. Ja, das halten wir uns mal. Oder behalten wir uns mal. Ich weiß nicht, was ich verkaufen soll. Die neun weg. Plasmamine braucht man nicht unbedingt. Die verkaufen wir. Was haben wir hier noch? So. Was hast du für mich im Angebot, Mädchen? Mädchen für alles oben ohne und unten nichts. Ich würde Munition benötigen. Jetzt bin ich wieder fast pleite. Egal. Gute Jagd. Ja, ja. Ich muss los. Viel Glück bei Ihrer Feldforschung. Ja, danke. Okay. Wie viel Aufgaben, Notizen? Was war hier? Oh Gott, das müssen wir auch jetzt unbedingt machen. Aber bevor ich das mach, kurze Pause, bin gleich wieder da. So, da. Ja, wenn ich sage, ich mach Pause, drück ich am Aufnahmegerät nur Pause, gell? Nur, dass du weißt. Gut, was haben wir jetzt vor? Wir wollen eigentlich zum Moriarty und mal reden. Genau. Feilschen, wir brauchen etwas mit Sprache. Wie schaut's hier aus? Charisma 7. Okay, uns geht's gut. Businesskleidung plus 5, Sprache. Über 60. Und ja, ich mag Moriarty nicht. Nö, nö. Naja, wir sehen aus wie ein... Naja, ich will gar nicht drüber reden. Da, wo ist dieser Moriarty? Ah, da hinten. Und? Mach schon, du Schrottteil. Jeden Tag derselbe Mist. Nova. Ja? Ich suche meinen Vater. Ja, an den erinnere ich mich. Ich habe gesehen, wie er mit Moriarty gesprochen hat. Gut aussehende Männer wie diesen vergisst man nicht so schnell. Na bitte, erspar mir das coole Getue und erzähl mir mehr. Oh, du magst es auf die harte Tour, ja? Tja, das kostet extra. Verschwinde. Such deinen Papa woanders. Moment, ist das... Verdammt. Verdammte Scheiße. Jetzt funktionier. Nun mach schon. Hey, Glatthaut, brauchen Sie was? Vielleicht ein Drink? Was anderes? Irgendwas? Ih, verdammt, was bist du denn? Klappe, Ghoul, und glotz mich nicht so an. Gut, lass mich einen Moment drüber nachdenken. Moment mal. Sie werden mich nicht schlagen, mich anbrüllen, noch nicht mal ein bisschen beschimpfen? Nein, du Ratte. Machst du Witze? Ich halt den Rand, Ghoul, oder ich zieh dir eins über. Boah, bist du deppert. Das hat er eigentlich nicht vor. Ach nee, was für eine Überraschung. Ich bin's gewöhnt, von jeder verdammten Glatthaut dieser Stadt verarscht zu werden, weil ich wie eine Leiche aussehe. Freut mich zu sehen, dass es hier auch noch ein paar interessante Leute gibt. Hören Sie zu. Moriarty würde mir den Kopf abreißen, wenn er mich mit Billigpreisen erwischen würde. Aber für Sie riskiere ich's. Ich suche meinen Vater. Oh ja, an so jemanden erinnere ich mich. Ehrlich gesagt halte ich mich normalerweise im Hintergrund, bekomme häufig eins drauf, wenn ich Kunden anstarre. Aber sprechen Sie mal mit Moriarty. Gob, bitte, wenn du irgendetwas über meinen Vater weißt, sage es mir doch. Ich war mal wie Sie. Ich kam in die Stadt und suchte nach einer Flucht aus diesem erbärmlichen Körper, in dem ich gefangen bin. Jetzt sehen Sie mich an. Nun gut, Moriarty hat hinten ein Computerterminal. Da führt er Buch über alles, was in Megaton geschieht. Auf diesem Terminal könnten Sie sicher Informationen zu Ihrem Vater finden. Gehen Sie jetzt, Glatthaut. Wenn Moriarty Wind davon kriegt, dass ich Ihnen das verraten habe, bin ich ein toter Ghoul. Toll. Und für dieses Terminal brauchen wir gewiss Wissenschaft. Wo ist denn der Schwachsinn? Hier. Da braucht man mindestens 50. Fuck. Hey, wenn Sie daran rumbasteln, haben wir ein Problem. Ich will net basteln, du Bastler, du. Was ist los, Schätzchen? Was hat es mit dem Ghoul auf sich? Was muss ich denn buchen? Was muss ich denn buchen, um dich zu buchen? Ich muss speichern. Dieses dumme Ding ist sein ganzer Stolz. Er bewahrt dort seine schmutzigen, kleinen Geheimnisse über alles auf, was hier vor sich geht. Ich habe ihm mal über die Schulter geblickt, als er etwas eintippte. Da wurde er sehr wütend und hat mich zu Boden gestoßen. Probieren wir's. Na gut, du scheinst in Ordnung zu sein. Ist ja nicht dein Fehler, dass Moriarty so ein Arschloch ist. Hier ist das Kennwort. Aber sag niemandem, dass du es von mir hast. Sonst bin ich vielleicht wie Silver in den Arsch gekniffen. Danke, Mädchen. Pass auf dich auf, Schatz. Ja, danke, Mauserl. Holla die Waldfee. Jetzt stellt sich für mich nur die große Frage, wie wollen wir das anstellen? Aufgaben. Wo ist denn jetzt dieser Moriarty? Colin Moriarty. Freue mich immer, ein neues Gesicht zu sehen. Ja, grüß dich. Wie schade, dass wir uns nicht in meiner natürlichen Umgebung treffen. Ich bin Besitzer und Eigentümer des Moriartys, der Kneipe. Aber bitte sehen Sie selbst, kommen Sie auf einen Drink oder 12 vorbei. Sie und ich, wir werden gute Freunde werden. Ich suche meinen Vater. Mein Gott, Sie sind's. Der kleine Junge ist erwachsen und immer noch irgendwie ein kleines, hartnäckiges Schlitzohr. Es ist lange her, Kleiner. Aha. Ach, der war da, ja, und auch gleich wieder weg. Bekam, was er wollte, und machte sich aus dem Staub. Ich nehme an, Sie werden dasselbe tun, richtig? Wie, mein Vater und ich wurden in Vault 101 geboren. Ich möchte nur meinen Vater finden. Wo steckt er? Wenn jemand bei mir einen guten Eindruck hinterlässt, lege ich gern die Karten auf den Tisch. Ihr Papa war hier und jetzt ist er es nicht mehr und ich weiß, wo er hin ist. Aber Sie verlangen da Infos und Infos sind Handelsware. Sagen wir 100 Kronkorken und Sie wissen, wo Ihr Papa ist. Sehr günstig. Aber ich frag mich nur grad, wie ich an dieses Terminal komme. Lass mich mal überlegen. Weißt was, wir geben's ihm jetzt einfach mal. Sehr gut. Ihr Vater hat ein schlaues Kind großgezogen. Es gibt keinen Ersatz für die väterliche Liebe, nicht wahr? Da wir gerade von Ihrem Herrn Vater sprechen, er ist nach DC, südöstlich von hier gegangen, zum Galaxy News Radio. Viel Glück. Okay, sein Terminal schnappen wir uns aber trotzdem noch. Jetzt müsste ich mal nur herausfinden, wo sich das befindet. Ich schätze mal, das wird hier oben irgendwo sein. Aha. Okay. Egal, wir schauen uns dieses Terminal trotzdem mal an. Jetzt ist halt nur die große Frage. Wie machen wir das jetzt? Das mit dem Terminal von Moriarty hat jetzt mal Zeit. Wir sind ja sicher noch etwas unterwegs. Jetzt stelle ich mir nur halt die große Frage. Wir kämpfen uns von da durch rüber. Eigentlich wollte ich weniger reisen, schneller reisen, aber irgendwie ergibt sich's gerade. Kurzen Augenblick. Wir müssen Hierher. Ergo, dort drüber. Hier ist der große Kreisverkehr, sage ich jetzt mal. Wir ziehen uns das jetzt mal aus und ziehen die Kampfrüstung wieder an. Klar. Klar, Junge. So stark bist du noch nicht. Kannst dir gleich merken, dieses Let's Play wird sehr augenlastig. Aha, hier liegen noch die Supermutanten von vorhin. Warte mal. Da habe ich ja glatt was übersehen. Super. Die können wir brauchen. Ja, du hast deinen Spaß, gell? Ach nö. Ah. Oh, oh. Toll, Hund. Hund, du bist der Beste. Scheiß Minigun. Bitte. Was wirst du? Du wirst nichts. Ja, aber wie komme ich jetzt zu diesem Galaxy News Radio? Ich stell mir nur grad die Frage, ob's nicht besser wär, sich hier irgendwo auszuruhen über Nacht und dann bei Tag wieder weiterzugehen. Ich glaub, ich muss hier durch. Mögen tu ich zwar nicht, aber ich probier's einfach mal. Ach Gott, Junge. Mach nicht so einen Radau und Aufstand, sonst hau ich dich nieder. Das wird lustig. Jetzt geht's los. So. Na gut, dann schlagen wir uns zuerst durch Raider durch. Auch schön. Wir haben ja sonst nichts zu tun den ganzen Tag. Wo ist denn jetzt da? Warte mal, wir haben ja was für schwere Waffen, oder hab ich den? Na klar, den Helm hab ich wieder nicht dabei. Naja. Mabel, hast du irgendwas? Nein, du hast nichts dabei, was mir irgendwie was bringt. Und ich bin wieder bald überladen. Ja, ich mach schon Licht, damit du auch was siehst. Echt? Naja. Wir brauchen einen Arzt. Wir haben hier einen blutigen Anfänger. Tja, tut mir leid, mein Schatz. Ja, passt schon. Gib nicht so an, Alter. Doch. Und ich bin schon wieder überladen. Das kann ja nicht sein. Schau ich nur grad, was ich noch reparieren könnte. Weißt was? Weg damit. Die braucht keiner. Hä? Dumme Idee. Na gut. Haben wir's jetzt ein bissel übertrieben, gell? Sei's drum. Na, ich muss ein bissel sparen, weißt? Ja, nehmen wir die hier. Warte ein bissel, da hab ich ja drei gesehen. Welche macht mehr Schaden? Sind alle gleich, okay. Nur die große Frage, wo geht's hier nach Rivet City? BZW zu diesem... Snoop Doggy Dogg, ja. Oder auch Doggy Style. Ja. Ich müsste in diese Richtung. Du bist tot, Dreckskerl! Und immer auf den Hund. Ah, ist das schön, wenn Sie sich... Euch hat man doch glatt die Büchse verbeult. Splittergranate brauchen wir für die Enklave-Idioten. Zwei Stümperpacks. Bisschen Psychologie. Hier is nix. Aha. Ruhig Blut, Junge. Es ist noch nichts passiert. Tolle Wurst, wirklich. Ich hasse sie. Wo müssen wir jetzt hin? Weißt du, was mich mittlerweile ein bissel mehr fertiger macht als alles andere in dem Spiel? Dass ich nicht weiterkomm. Bitte. Bis wir bei Galaxy News Radio sind, haben wir Weihnachten 2800. Aber ich bin überrascht, wie widerstandsfähig dieser Dogmeat ist. Hält einiges aus, der Junge. Bitte, ich will doch nur zu Galaxy News Radio. Das Spiel wird sich denken: Leck mich am Arsch. Okay, müssen wir irgendwie einen Weg finden. Sodale. Boah, eigentlich war ich gar nicht. Ach so, jetzt müssen wir wieder. Jetzt sind wir wieder hier. Himmelarsch und Zwirn. Es muss doch hier irgendwo einen Weg geben. Bradley Avenue. Ja, die gefällt mir mal gar nicht. Was ist hier runter? Promenade? Keine Ahnung. Ah, Ghule. Finger. Gut, müssen wir auch in Schrot investieren. Aber ich hab schon lang keine Hefte mehr gefunden. Komm, Hund, geh aus dem Weg, bitte, danke. Wäre ganz liebreizend von dir. So, hier runter. Sieht so geil aus. Braucht man nicht. Ah, geil. Hier. Schleichen um 1 erhöht. Auch schön. Thank you for using Metro. Enjoy your visit. Na bitte. Soll ich jetzt Werbung auch noch dafür machen? Die Promenade. Ah, das ist jetzt Supermutantengebiet, gell? Wart a bissel. Wir schalten uns gleich dort drüben auch alles frei, soweit. Das Lincoln Memorial. Und hier abgegangen. Das ist nah genug. Warum zur Hölle spazieren Sie hier herum? Ruhig Blut, ich bin nur neugierig auf diesen Ort. Ich will keinen Zoff. Neugier kann für Ödländer tödlich sein. Ich lasse Sie durch, aber Sie müssen zuerst mit Mr. Walker sprechen. Folgen Sie mir. Ach ja, und halten Sie sich von der Treppe des Denkmals fern. Der Befehl lautet, auf jeden zu schießen, der sich nähert. Der Trampelpfad ist sicher. Na ja, dann. Das ist nahe genug. Der Zutritt zum Denkmal ist verboten. Mann, ist der langsam. Kurzer Augenblick, bevor wir da jetzt reingehen. Nein. Ja. Mama mia, der hat's ja nicht einmal im Geringsten eilig. Verzieh dich besser. Das geht mich nichts an. Weiter. Mr. Walker wartet. Na, ja, wo? Wen haben wir denn da? Ah, hier. Ich bin Leroy Walker. Und Sie fragen sich wahrscheinlich, was wir hier machen. Sieht mir wie Kriegsvorbereitungen aus. Was geht hier vor? Sie sind ja mal ein schlauer Zeitgenosse. Gell? Wir kommen aus Paradise Falls und jagen entflohene Sklaven. Ah. Haben Sie welche gesehen? Vielleicht. Wie viel ist es Ihnen wert, diese Sklaven zu finden? Ich interessiere mich nur für den Anführer, Hannibal Hamlin. Wenn Sie ihn finden, zahle ich Ihnen 100 Kronkorken. Seine Spur führt von Paradise Falls aus nach Osten. Er versucht, das Denkmal zurückzuerobern. Dort kann man ihn also finden. Bringen Sie ihn nicht um. Finden Sie nur heraus, wo er sich versteckt, damit ich nicht auf ihn warten muss. Wenn ich sie finde, erfahren Sie es als Erstes. Perfekt. Versuchen Sie nicht, sie zu töten oder zu fangen. Darum kümmere ich mich. Ach ja, halten Sie sich vom Denkmal fern. Meine Männer schießen auf jeden, der zu nahe kommt. Wenn ich Hannibal in die Finger bekomme, steht ihm einiges bevor. Okay, wir steigen ins Sklavenhändler-Business ein. Ich sagte doch Abgang. Aber wer nicht hören will. Muss fühlen, ich weiß. Mal ein bissel, können wir eine wenigstens reparieren? Das wär super. Na bitte. Galaxy News ist hier entlang. Jetzt muss ich aber mal auf der Karte schauen, wo wir jetzt überhaupt sind. Ich weiß das gar nicht. Jetzt sind wir noch weiter entfernt. Na egal, wir schummeln uns oder wir mogeln uns da irgendwie durch die Straßen. Toll, sind ja nur vier Hunde. Wow, Hund, du bist eine geile Sau. Also dich kann man mitnehmen. Kommt hier jetzt nicht das große Gebiet mit den Supermutanten? Und hier ist ja unsere Quest oder Mission hinauf, gell? Die wir vom Three Dog bekommen. Wer bist du? Hier gibt es für Außenstehende nichts zu sehen. Aha. Egal. Geile, das. Schon langsam werde ich verrückt. Museumsstation. So. Und jetzt haben wir einen Scheiß beinand. Dir sag ich's. Ich habe irgendwo kleine Waffen, oder nicht? Ruhig Blut, mein Junge. Machen wir's anders. Obwohl ich die eigentlich auch behalten wollte, aber die Trotteln hier geben so gut, wie heißt's? Erfahrungspunkte. Los! Ab! So deppert, der hält was aus, ha? Da müssen wir fast kreativ werden. Hund, übertreib's mal nicht, bitte. Shit, ich steh grad mittendrin statt nur dabei. Ja. Ah, das ist immer so eine Sache mit dem Psycho. Ja, ja. Na, das zahlt sich aus, ha? So. Doch, du musst sogar. Entschuldigung. War nur spekulative Absicht. Weißt, sind die Dinger in Fallout 4 schon lästig, aber hier sind sie ja gleich noch beschönter. Bitte. Voll geil, das hat super funktioniert. Das sind gleich zwei. Voll geil. Das macht grad richtig Laune. Okay. Ja, wart a bissel, hier liegen ja noch irgendwo Miniguns rum. Nehmen wir uns eine mit. BZW reparieren die gleich. Ja, wie gesagt, das macht grad richtig Laune. Holzhammer braucht ma nicht. Dieses ewige Überladensein, dieses ewige Überladensein. Jetzt wird ma dann bald mal Dings benötigen. Auch für die Waffe Muni. Naja. Weißt was? Verbrauchen ma zuerst hier a bissel Muni. Müssen sowieso a bissel sparen jetzt. Sagte er und schoss weiter. Oh. Oh. Neuling der Bruderschaft. Ja, aber die können wir noch nicht anziehen. Das ist ja das Problem. Bunker. Boah, der Hund ist gut. Ach du meine Güte. Ich weiß nicht, wie ich den Hund von dort wegkriegen soll. Mein gut, wenn er so doof ist und gleich in Stellung läuft, gell? Ihr werdet mich nicht, ich werde euch. Mal ein bissel, kann man ihn? Guter Junge. Gehen wir. Sehr brav. Lass mich raten, ich kann die Minigun jetzt nicht reparieren. Doch. Ach ja. Weißt, das ist da wieder der Unterschied. Durch den Ältesten dieser Bruderschaft mag ich sie wieder. In Fallout 4 hasse ich sie. Sprengstoff um 1 erhöht, auch schön. Sehr gut. Eigentlich war es ja angedacht, in Richtung Galaxy News Radio zu laufen. Im Endeffekt, jetzt laufen wir hier herum und töten Supermutanten. Ach, ist das schön. So Supermamatanten. Sicher. Verwundet! Na wirklich? Mal schauen, ob er sich den Tag durch den Kopf gehen lässt. Ist ja überhaupt nicht übertrieben, Alter. Jetzt könnt ihr mich aber grandios. Jetzt könnt ihr euch grandios dort amüsieren, wo die Sonne nicht scheint. Shit. Ah, hier bist du, Affe. Ja. Okay. Wo machen wir jetzt weiter? Energiewaffen. So, was brauchen wir als Nächstes? Irgendwo, wo ich gleich ein paar Punkte mehr bekomme. Härte werden wir uns sowieso holen müssen. Das werden wir auch noch brauchen. Allerdings mit... Nein. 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 Nee. Mit dem extra intensives Training können Sie jedem beliebigen Ihrer Special Attribute einen einzelnen Punkt hinzufügen. Wissenschaft und Medizin. Weißt was? Wir kommen sicher noch dazu. Aber schwierig. Sonst haben wir hier nix mehr, gell? Nö. Schleichen und Dietrich. Ja, aber jetzt nur alles in große Waffen investieren ist auch unnötig, eigentlich, wenn ich ehrlich bin. Dann machen wir's so. Ja, is grad a bissel schwierig, weißt? So. Okay. Wo ist jetzt Galaxy News? Da wollte ich eigentlich schon den ganzen Tag hin. Wieder hier runter. Ist momentan a bissel eigen. Ich weiß nicht, wo ich ansetzen soll und wie ich wohin komm. Naja. Aber wie komm ich Doofmann auch drauf, dass irgendwas mal ganz normal laufen würde in so einem Spiel? Was ist hier? Nix. Ja, um die zwei Sorchköpfe haben wir uns ja auch schon gekümmert. Da waren wir auch bereits. Was ist hier? Den haben wir auch schon auseinandergenommen. Na komm. Und hier ist das Lincoln Memorial. Scheiß. Ich hab mittlerweile keine Ahnung mehr, wie ich dort oben raufkomm. Hier rüber vielleicht. On the Brotherhood vorbei. Wo ich wirklich gleich krieg ne Phobie. Hier schießt ja jemand. Da ist der Hund. Aber vielleicht können wir da am Memorial vorbeigehen. Aber weißt du, was ich jetzt... Ach so. Ich bin ein Trottel. Mir dieses Galaxy News nicht von der Bruderschaft. Kommt da jetzt nicht noch ein Behemoth oder wie der heißt? Ja, da siehst du wieder, wie viel ich noch weiß von diesem Spiel. Ach, es ist so schön. Naja. Oh, ich merk's schon. Jetzt merk ich's dann schon langsam. Es braucht dann wieder mal zwei, drei Tage Pause von dem Spiel. So. Himmelarsch, wie komm ich zu diesem dummen Galaxy News Radio? Bitte lass mich doch irgendwie zu diesem Galaxy News kommen. Das gibt's ja nicht mehr. Und bevor du da draußen zur Diva wirst, schnapp dir en Snickers, weil's länger dauert. So. Jetzt sind wir wieder hier. Okay, jetzt schauen wir, dass wir uns hier nochmal einen Weg durchschlagen. Nö. Ja, vielleicht geht's hier rauf. Okay, ich weiß zwar nicht, was uns jetzt hier erwartet wieder. Aber wir werden mal aufmagazinieren. Genau. Ich speicher mal. Bitte. In Stücke. Das mach eher ich mit dir. Okay, das haben wir schon. Leer. Wow. Metro-Ticket. Na bitte. Ein Andenken. Klar. Na gut. Nee, ich werde jetzt Folgendes machen. Ich mach noch mal hier eine kurze Pause, beziehungsweise drücke wieder auf die Pause-Taste des Aufnahmeprogramms. Und ich muss mal aufs Klo. So, hier mal speichern. Und wir sehen uns ja, ja. Bei mir sind's ein paar Minuten und bei dir ist nur ein kurzer Schnitt, wenn überhaupt. Sodale, weiter geht's, weiter geht's. Wir müssen hier hinauf. Ich hoffe, dass wir jetzt bald mal zu diesem Galaxy News kommen, denn das regt mich jetzt schon ein bisschen auf. Aber normalerweise müssten wir ja jetzt irgendwo mal auch auf die Bruderschaft stoßen, oder? Oder sind wir die beinhart umgangen? Ach du heilige Grützenberger. Gut, wieder ein paar Raider zum Abmontieren. Ach, ist das schön. Hey. Komm, lad dich auf, danke. Ja, wir müssen noch immer ein bisschen sparen. Ganz so, wie wir wollen, können wir noch nicht. Komm, lad dich auf. Papa. Danke und... Oh Gott, oh Gott, die hat ja nichts dabei. Vielleicht können wir ja doch was reparieren, ich hoff's zumindest. Nö. Weißt was, die tun wir weg. Für was hab ich drei Sturmgewehre mit? Kapier ich nicht. Na gut, die würden aber auch was bringen, gell? In puncto Money, Money, Money. It's so funny. Da war ja noch einer. Wo ist der hin? Kapier ich jetzt nicht ganz. Na, und Stimpacks brauchen wir auch dringend. Da ist er. Tja, Junge, es tut mir wirklich leid um dich, aber... Jetzt ich bald zu diesem Galaxy News komm, dreh ich durch. Vier. Von was? Raider, Ungeziefer, Schabracken. Man weiß es nicht genau. Nee, wir müssen hier weiter. Bete, dass ich dich nicht finde. Was willst du, hm? Verstecken? Vor mir? Bete, dass ich dich nicht finde. Na los, Jungs! Frisch! Nein! Doch. Ihr hört euch ja noch dusseliger an als die NPCs in Sniper Elite. Ja, vor dir. Bla, bla, bla. Hast du den anderen Satz auch noch drauf? Ja, der arme Hund. Da versteckt sich sogar der Überhund Dogmeat. Du kleine ausgelutschte Pflaume. Super. Du bist tot. Tot. Super. Ich reiß dir das Bein auf. Aha. Zur Hölle damit. Schluss mit dem Mist. Komm raus und kämpfe. Haben wir hier irgendwas? Nee. Wir haben hier einen blutigen Anfänger. Naja, wenn du meinst. So. Nicht? Doch. Und geh aus dem Weg. Du stehst auf der Waffe oben, du Depp, du. So. Na komm. Du Furz. Ich hoffe, dass wir hier jetzt richtig sind, sonst dreh ich jetzt bald durch. Okay. Wieder so ein Ghoul. Bitte. Danke. 10 Millimeter Pistole, es wird immer besser. Ja, weg damit. Schau ich hier nochmal durch. Nee, es ist alles im besten Zustand eigentlich. Jetzt weiß ich aber nur nicht, jetzt habe ich ein bissel den Faden verloren. Nur wird das nicht mehr angezeigt. Mädchen sind zu Ende. Ach du Scheiße. Gehen wir mal aufs Beinchen. Ja, das bin ich auch, aber ich jammer nicht so viel umetum wie du. Vault-Tec-Hauptsitz. Tja, bis wir zu Galaxy News kommen, haben wir zig Millionen andere Orte abgesucht. Wie sich der gleich verdrückt. Ruhig Blut, Junge. Echt? Naja, mir würde ein geiler Fick mehr gefallen, aber man kann nicht alles haben im Leben. Wow. So. Aber wo soll ich denn hier anfangen? Gute Frage. Ab sofort ist der Gebrauch tödlicher Gewalt rechtmäßig. Feuer. Aha. Na, wenn du meinst, Junge. Gebiet gesichert. Na, komm, geh aus dem Weg. Bitte Bereich räumen, bis die Saugeil, da finden wir jetzt ein bissel Kohle, die können wir brauchen. Junge. Firmenbüro. Wenn ich mich vorstellen darf. Bitte glaub mir, wenn ich sage, dass mir das hier keinen Spaß bereitet. Falscher Alarm. Oh, Robohirn. Wir werden jetzt aber trotzdem was anderes machen. Trinkgas. Bitte in Deckung gehen, bis die Gefahr gebannt ist. Ziel bitte herauskommen und Sichtkontakt herstellen. Ausfallstatus. Ja, ja. 25. Okay, das hammer. Ja. Wir müssen Dietrich unbedingt nach oben bringen. Weil so hat das keinen Sinn. Ich bin hier. Wenn ich nicht wüsste, dass du ein unästhetischer Roboter wärst, würde ich glatt sagen, süße Stimme. Nicht erschrecken, wenn die Tötung erfolgt, sobald das Ziel entdeckt wurde. Angriff auf ein feindliches Ziel eingeleitet. Irgendwann finde ich dich ja doch. Ja, ja, dann such du nur. Ich hab Besseres zu tun. Okay. Ich glaub, ich werd noch eine 2-Stunden-Einlage einlegen. Ja. Sei's drum. Gebiet wird auf feindliche Einheiten abgesucht. Falscher Alarm. Weg. Nee. Kein falscher Alarm. Ich bin noch hier. Brauchst dir keine Sorgen machen, min Jung. Wo steckst du? Gebiet gesichert. Suchprotokoll wird fortgesetzt. Da bist du ja. Hast du dich etwa versteckt? Ich wünschte, es gäbe einen anderen Weg, um unsere Differenzen beizulegen. Oh nein! Doch. Energiezelle. Hervortreten, bitte Ausweis vorzeigen. Gesetzestreue eingeleitet. Feindliches Ziel identifiziert. Ja, die müssen aber dann einen Stock höher sein, weil ich sehe hier keinen. Ordnung werden sogleich wiederhergestellt. Boah, Dogmeat is unterwegs, ha? Weiterer Betrieb unmöglich. Wow. Junge, ich bin begeistert. Ja, ich glaub, wir werden jetzt hier mal eine Pause machen. Hier im besten Eck vom Käs. Also, ja, genau. Ich hoffe, du hattest trotz meiner irrwitzigen, verirrten Reise hierher, mit Andacht an Galaxy News Radio, dennoch ein bissel Spaß hier an dieser Geschichte. Und beim nächsten Mal sehen wir uns wieder. Und ja, genau. Ich werde jetzt mal, das müsste jetzt Teil 3, das ist nun Teil 4. Bei Teil 5, wenn ich die fünfte Aufnahme mach, frage ich euch mal, wie euch bis jetzt eigentlich die ganze Geschichte rund um den Kanal momentan gefällt, wenn du diesen schon länger verfolgst, und der Rest ergibt sich dann, wenn wir so weit sind. Genau. Hier war doch noch ein Roboter. Wo ist der jetzt? Ja, ich weiß. Ich weiß, ich schau eh schon die ganze Zeit auf die Aufnahme, wie lange sie schon geht. Aber irgendwie kann ich im Moment nicht aufhören. Dinnerteller brauchen wir nicht. So ein feiner Schlips bin ich nicht. Weißt was? Den machen wir noch kaputt und dann. Wow. Okay, verstecken wir uns derweil hier in diesem Büro. Ich wollte eigentlich ein Büro und nicht ein Scheißhaus. Na ja gut, jetzt weißt du wenigstens, in welche Richtung das Ganze noch gehen wird. In Richtung Scheiße. Aber wenigstens kriegen wir mal ein bissel Kohle zusammen. Das ist ja wenigstens mal etwas. Gut. Mal eine Pause. Also, wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt Vault-Tec, Hauptsitz und Dinge tun. Ja, genau. Also dann, bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest trotz allem ein bisschen Spaß. Und im fünften Teil werde ich mal eine kleine Frage in die kleine Runde stellen und dann sehen wir weiter. Bis zum nächsten Mal. Baba. Each time that I tap my hand upon each